Jo Leute und herzlich willkommen zum Part 2 von der neuen Ware, die gestern bei uns im Lager angekommen ist. Als erstes haben wir ein großes Paket von den beliebten Kinder Creamy erhalten. Die könnt ihr bei uns im Shop für nur 2,29 € pro Stück erwerben, also schlag zu Leute. Außerdem haben wir noch ganz viele Kinder Jonky bestellt. Die gibt es bei uns im Shop für eine kurze Zeit für 6,99 €. Und als letztes haben wir reichlich Schokobons Crispy bestellt, denn die wurden von euch am meisten gewünscht. Die gibt es bei uns im Shop für nur 2,99 €.